Christi zurück zu Sunkenland 1 vorweg. Ich mache jetzt hier noch zweimal 25 Minuten Episode und danach werden wir Sunkenland wieder mal beiseite lassen und wir werden dann irgendwann in der fernen Zukunft mal wieder so reinschauen. Ich werde diesen Spielstand versuchen zu behalten. Sollte es irgendwann mal wieder mal ein Update geben, wo man vielleicht wieder von vorne anfangen muss, werde ich mir dazu hingehend was überlegen. Und wie gesagt, es war auch bei mir bei 7 Days to Die auch das Gleiche. Ich wollte nicht immer nach jedem Scheiß-Update von vorne anfangen. Tut mir echt leid. Ja. So. Wir bauen uns hier diesen Quatsch ab. Eisensterz. So. Weißt was? Werkzeug. Metallschrott. Oh. Ja, weißt was? Wir tun die vier hier rein. Genau. Ah ja, stimmt, da war ja was. Wir wollten ein bisschen bauen. Genau. Mal schauen, wir haben ja eine eigene Kiste für sämtlichen Quatschus Malus. Danke. Lebensmittelbehälter. Wo ist der? Hier. Weil ich glaube kaum, dass dieser Spielstand das nächste Update überstehen wird. Genau. Holztruhe, da haben wir ein bisschen was. Hier können wir auch was reintun. Allerdings hatten wir ja hier, genau. Hatten wir ja alles hier beisammen. So, wie gesagt, Entschuldigung für die Entscheidung. Aber ich möchte jetzt nicht mit jedem Update neu anfangen. Wasser trinken, das war F. Danke, Frau Schweindi. Ah, wir bräuchten eh was zu essen. Wart ein bisschen. Antibiotika, Konservendose. Okay, wir packen uns hier mal ein paar rein. Wir haben ja noch genug. So, sehr gut. Also wart ein bisschen, vielleicht können wir uns noch ein paar Stündchen aufs Ohr klappen. Sodale. Ach, das Wetter ist schön, das Lagerfeuer brennt vor sich hin und wir werden uns noch mal ein klein wenig auf Reise begeben. Ich habe uns ja in der letzten Aufnahme unser Bötchen hier besorgt, gekauft, gebaut, ja. Nenn es, wie du es willst. Genau. Weißt was? Zwei. Wo ist diese Insel? Das müsste... Na, wir reisen mal in die Richtung. L Shift. Beschleunigen. 70, 90. Wow. Ein Tempo legt der Mann an den Tag. Das ist ja... Das ist ja wild. Na komm her. Scheiße. Au. Dreckiger. So. Ja, das zerlegen wir nachher alles. Leder, Pilz, sehr schön. Gebratenes Fleisch, oh. Was war hier jetzt? Ah, Buschsamen, okay. Ah, hier ist unsere Insel. Jetzt schaue ich nur gerade. Zwei, glaube ich, war die, gell? Na? Kriegen wir hier noch was raus? Nö. Dort hinten war was. War hier etwas? Nö, gell? Nö. Hier war auch nix. Dann gleich mal. Nö. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Okidoki. Kurzen Augenblick, schauen wir auf die Karte. Wir reisen, kann man sich da irgendwie was markieren? Nö, gell? Geht nicht. Nö, das hatte ich mir gedacht. F. Jetzt schauen wir mal, wir stehen so und normalerweise müssten uns ja die Apartments angezeigt werden. Jetzt schau ich nur grad, ob die in diese Richtung sind. Na, wir sind relativ gut unterwegs zu den Apartments. Hier. Ah, wart a bissel, wir haben was im Inventar, das wir noch reintun können. Wir brauchen den Platz, tut mir leid. Ja, ja. Ja, ja. Fressen tun die Charaktere alle wie Schweine. Geht das nicht leiser? Nö, gell? Ach so, ja, es ist doof. Ich wollte eigentlich die Taucherausrüstung noch basteln, aber ja, das ist halt alles jetzt ein bisschen sehr schief gelaufen. Ich will ja noch etwas anderes zeigen für YouTube bzw. für die kleine Zuschauerschaft auf diesem kleinen Kanal. So. Nein, nein, nicht verrecken. Okay, ich glaub, für die Apartments werden wir die Taucherausrüstung benötigen. Schas. Handelsposten, Piratenversteck. Aber weißt was, wir könnten doch zu den unbekannten Ruinen reisen. Die sind hier. Kack. Ja, ich weiß, Sumpfnudel. Wie ich halt so bin, ja. So. Wir müssen. Hier ist das Piratenversteck. Sind wir etwaig? Nee, wir sind etwaig zu viel abgebogen. Es müsste dann hier sein. Nee. Unbekannte Ruinen, das ist hier circa. Wow. Genau, das hier ist unsere kleine Kemenate, die du findest bei Renate. Was? Das muss hier sein. Genau. Oh. Wieso ist hier die Kampfmusik? Komisch. Oder gibt's hier nun mittlerweile auch schon etwaig Gegner unter Wasser? Ja, es ist so doof. Ich brauch für vieles jetzt mittlerweile bald schon die, wie heißt's, die Taucherausrüstung. Aber für die fehlt mir noch einiges an Material, glaub ich. Ihr hört die Kampfmusik ja auch, ne? Ach so, jetzt versteh ich es erst. Hier irgendwo ist eine Mutanteninsel. Ja, dann. Ja, weißt was? Wir holen uns die zwei oder drei gleich. So schlecht sind wir mittlerweile im Kampf ja nicht unterwegs. Einer, zwei. Einer nach dem anderen. Aha. So, da. Dann können wir hier gleich alles abholen. Und ich glaube, wir werden dann gleich, ja, ziemlich bald voll sein wieder im Inventar. Weil offen und ehrlich gesagt, dieses Bötle gibt ja auch nicht viel her. So. Den wollte ich mitnehmen. Lässig. Bam, bau, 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 bau. Unbekannte Ruinen, da werden wir die Tauchausrüstung brauchen. Apartments haben wir gesagt, weil wir die Tauchausrüstung brauchen. Piratenverstecke, 100 %. Die war... Na, müssen wir uns noch mal nachdrehen ein bisschen. Es muss die hier gewesen sein. M. Ja genau, es muss die gewesen sein. Ja. Inventiertes Inventarium. Kurzen Augenblick. Das ist so doof gemacht. Warte mal. Primitive Granate, okay. Armbrustpfeil, Armbrustbolzen, ja, das nützt mir alles nichts. So, mittlerweile kenne ich die Musik ja auch schon. Aha. Was wollte ich jetzt gerade? Ich weiß schon wieder. Truhe. Ja, wie du siehst, ja, ist halt nicht gerade sehr ergiebig. Na. So. Gebratenes Fleisch. Kann man das irgendwie entfernen? Nö, gell? Na ja, gut, wir werden's eh brauchen. Was ist das? So, haben wir wieder Platz gewonnen. Ja, ich glaub, wir lassen's so. Und dann 40 %, also fehlt uns da noch einiges. Ach so, diese Farbe kann man hier ändern. Na ja, gut. So. Ja, zum Trinken haben wir nix dabei. Ach so, die Piraten wurden jetzt durch die Mutanten ersetzt. Okay, nee, nicht einmal. Aber wieso schauen die in die andere Richtung? Jetzt liegst du im Weg, Trampel. Was hat der da vor? So. Salat. Die Geschwindigkeit der Lebensmittel ist nach der Verwendung des Trankes stark erhöht. Okay. Okay, können wir brauchen. Halten einiges aus, die Burschen. Beschädigte Seerenschmiede, geil. Aber hier ist noch etwas. Ihr hört es ja auch. Irgendwas ist hier noch. So. Hier haben wir fast alles auseinandergenommen. Hier muss aber noch etwas sein, weil die Musik hat noch nicht geendet. Aha. Heißt, da gibt's Momente, da ist der PC, kriegt er alles hin, zumindest teilweise, wenn ich reinstarte in das Spiel oder wenn ich das Spiel einschalte. Die verschiedenen Feinde sind flohen, okay. Ich mein, ich wart einfach mal ne Zeit lang ab. Sind's 1 Jahr, 2 Jahr, schauen wir mal. Aber wenn die vielleicht noch ein bisschen mehr Geschichte reinbringen und ein bisschen mehr, wie heißt's, und die Kampfmechanik ein bisschen verändern, lass ich mich gern überreden für eine komplette Runde Sunkenland. Gerne. Weil so, es ist ein kleines, sympathisches Spiel. Man kann halt nur hoffen, dass sie's nicht versauen. 87 Prozent. Ja, irgendwas ist hier noch. Der Tisch vielleicht. 90. Holzplanke, Stoff. Ein kleines Nachtkästchen et cetera. So. Noch ein Bett. Sehr gut. 100. Auch hier sind wir durch. Es ist bereits kaputt, man kann es reparieren oder demontieren, okay? 400, ja. Das nutzt mir aber gar nicht viel. Ah! Du kleines gallisches Luder. Wir schauen mal, vielleicht kriegen wir. Ah. Weißt du, was wir machen werden? Nee, hier sind wir rappelvollowitsch. Ach ja, ach ja. Wir werden den Charakter ausräumen, hinlegen und am nächsten Tag sind wir wieder unterwegs. So als kleiner, sieht aber geil aus, so als kleiner Abschluss dieses ganzen Quatsches hier. Jetzt muss ich aber nur schauen, in welche Richtung sich unsere kleine Kemenate befindet. Insel der Schiffbrüchigen. Nee, falsche Richtung. Also, ich seh schon dort. Dann beschleunigen wir mal unser Bötchen. So, dale.